Kia EV6 GT. Das Geklapper im Kofferraumbereich, was sich immer nach vorne überträgt, kommt hiervon. Das sind die Lüftungsklappen, die quasi in der Außenhülle der Karosserie dort verbaut waren. Die waren so eingebaut, die muss man in dieser Richtung reindrücken, auf Position bringen, um sie so rauszuholen. Und das sind dann die Klappen, diese Gummilippen, die diesen Sound auf die Karosserie übertragen. Dadurch hört es sich ein bisschen anders an und das nervt. Ich versuche jetzt mal dünne Streifen von Schaumstoff, doppelseitigem, an die Ränder aufzukleben und wieder einzubringen.